So, es geht weiter mit unserem Abenteuer in Pokémon. Folge 4 ist es. Mal schauen, was in der Folge jetzt passiert. Der letzte Stand war ja, dass wir Bisasam gefangen haben und dann haben wir den letzten. Ja, genau, da haben wir. Schauen wir mal. Ja, genau. Bisasam. Scheiße. Sorry für die Musik am Anfang, hab ich nicht gesehen. Melba, servus. Okay, let's go. Erstmal, let's go. Okay, was ist unser nächstes Ziel in dem Spiel? Jetzt pass mal auf. Was ist unser nächstes Spiel? Einfach mal aus dem Wald ein bissel durchsuchen. Da schon wieder. Wow, was ist jetzt? Ah. Hey, was möchtest du von mir? Was ist denn hier? Okay, machen wir das mal. Let's go. Das ist ja riesig. Aber da brauchen wir wieder mehr Blut. Passt, Nummer 1 haben wir. So. Passt schon, passt schon. Let's go. Schauen wir mal, was da Neues gibt. Da ist ein Kakuna. Oh mein Gott, da ist ein Pikachu. Ja, mega. Ein riesiges Pikachu. Hab ich schon wieder nicht. Jetzt. Passt, da sind wir, Jungs. Okay. Schauen wir mal. Andi? Das ist wieder so ein Boin. Passt. Meine Wies. Boah, Kakunas. Jetzt mal nicht alle mit. Tipp, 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 tipp. Tja, das ist selbe Kapp, ja, Mensch. Horniu. Oh nein, das ist nicht dasselbe Kappe, das ist das vom Alten. Habt ihr das gesehen, der andere ist? Oh Mann. Ja, was ist jetzt nur mal mit dem scheiß Pokémon? Let's go. selber net. Jetzt schauen wir mal weiter. Schauen wir mal, was da Neues für Pokémon. Na, Scheiße! Okay, fangen wir's einfach. Let's go. Whitekick. Sehr. Mann, kann ich das net? Alter, ich bin gleich so grintig. Was ist denn das jetzt gewesen? Okay. Whitekick Oreo, servus, viel Spaß im Stream. Aber seit langem wieder mal online, aber es ist einfach bei dem Wetter, wurde der Pokémon vergiftet, K.O. gegangen, okay. Ist einfach momentan bei dem Wetter, aber was anderes. Mini-Pilz. Ja, Digga, wo geht's da hin? Schauen wir mal. Ah, da entlang geht's. Mann, schon wieder so ein scheiß Taubsi, das kann ich doch net. Wieso? Ich versteh's net. Ich tu's ganz grad, okay. Ich bin eigentlich komplett vergackeiert, die Scheiße. Also Jungs, wie war euer Wochenende? Was habt ihr jetzt gemacht? Bei dem Wetter, wo momentan ist. Da, da, di, da, da. Ich möchte auch noch kämpfen, machen wir auch noch fertig. Oh ja, wie heißt das, glaub ich, dann Nidorin, oder? Nidoran. Okay. Ah, jetzt haben wir gewonnen, normalerweise. Okay. Dann kämpfen wir aber schon, weil dann kriegen wir Erfahrungspunkte und Geld. Der hat auch grad wieder ein Pokémon, wo stellen die das? Gut. Sick. Also, jetzt spielen wir auf jeden Fall noch Call of Duty. Wenn ihr so Bock drauf habt, könnt ihr gerne mitspielen. Aber jetzt machen wir erst einmal noch 1,5 Stunden, weil wir für YouTube Videos brauchen. Eieiei, so viel Kämpfe halt. Passt. Okay, let's go. Haben wir das geschafft. Level 8 ist Bisasam. Machen wir's einfach mal. Okay. Machen wir jetzt einmal noch. Echt, jetzt mal schaffen. Ich hab das schon so lange nicht mehr geschafft jetzt. Passt. Geht doch. Passt, weiter geht's. Ui, das is wieder. Ich hab noch gar nix gesehen. Ich möcht nochmal kämpfen. So. Das is der letzte Käfersammler, den wo wir zerstören müssen, und dann sind wir kurz vor der neuen Stadt, der nächsten. Den, denk ich mal, sollt ma easy packen. Den Safcon Level 3. Jawohl. Doppelteam. Keine Ahnung, was das für eine Attacke ist. Probieren wir aus. So gut kenn ich mich dann auch nicht aus. Let's go, dann gehen wir in die nächste Stadt. Oh, nee. So. Weg. Ah, du kommst wie gerufen. Hey, Vic! Habe die Ehre! Fünf Tränke von Mick, okay? Ehre, Mick! Merci. Muss ma ein paar Radler geben. Ganze fünf Radler. Nice. Gehen wir erst mal in das Poké Center. Okay. Ja, einfach Kleinstein da. Muss ich mal einen Arena-Kampf antreten können, schaffen. Wissenschaftsmuseum. Schauen wir mal rein. Jetzt eher uninteressant wahrscheinlich. Aber ich geh jetzt nicht. Da gehen jetzt nicht rein. Okay, Poké-Center, da muss ich noch hin. Das müsste jetzt die Arena sein. Also YouTube, jetzt sind wir in der ersten Arena. Schauen wir mal, was wir schaffen. Ob uns heute schon den ersten Orden holen in der vierten Folge. Mal schauen. Also wir müssen, okay, ja, scheiße, okay. Also und eins von Ding nehmen. Check schon. Nehmen wir Bisasam. Ja, ja, wisst ma schon. Bisasam oder Taubsi? Ich glaub, Bisasam probieren wir. Wunderprächtig. Schauen wir mal. Das sind unsere ersten Arena-Kämpfe. Mal schauen, ob unser Bisasam gut genug ist. Ja, wir dürfen doch mit Pikachu kämpfen, okay. Das ist Doppelteam. Fluchtwert von Pikachu kleiner als Tackle ein. Let's go! Nummer 1 von der Arena hätten wir. Let's go. Hey! Gleich zum nächsten. Schauen wir, ob das so schwer wird. Da stehen geblieben ist da noch ein, blablabla. Schon wieder gegen Kleinstein. Haben die gar nicht. Ja doch, das ist, glaub ich, schon machbar da. Bam! Sieger. Okay, dann hätten wir den auch. Jetzt gehen wir dann gleich zum Trainer, Leute. Dann holen wir uns den ersten Orden in unserer Episode. Let's go! Der Rocco. Jeder, wo sich noch an die Serie erinnern kann, der Rocco, der ist ja ziemlich am Anfang gekommen, der begleitet den Ash auf der Reise. Okay. Gegen ein Level 11, okay. Schauen wir mal. Okay, ein Volltreffer. Was? Ja, so robust ist unser Pikachu schon. Walleck! Okay, da kommt doch jetzt noch Onix. Kommt da nochmal, oder? Genau, Onix. Kämpfen wir mal mit der Bisasam. So riesengroß. Oh, da ist das groß. Lol. Gehen wir's mal. Lol. Okay, und jetzt der Rankenhieb. Let's go. Komm schon. Steinwurf. Okay. Ist schon. Okay, okay, okay. Ist nicht schlecht. Vielleicht schaffen wir's sogar mit dem. Das wär echt krass, wenn unser Bisasam das gleich machen würde. Rankenhieb, Abfahrt. Batz. Ja! Bisasam hat den entscheidenden Kampf gegen Onix gewonnen. Geil. Also, YouTube. Ich glaub, wir haben unseren ersten Orden schon gewonnen in der vierten Folge, oder? In der vierten Episode. Okay, 1920 ist ganz gut. Also, wenn du den Kampf besiegt hast, Felsorden. Ach, TM01 ist, aha. Okay. Okay, der Orden war easy. Let's go! Also in YouTube, das war Folge 4 und wir haben unseren ersten Orden geholt. Der Steinorden oder Felsorden, glaub ich, haben sie geschrieben. Lasst gerne einen Kommentar oder ein Like da und schreibt's rein in die Kommentare, wie ihr's findet, das Spiel. Und okay, was kommt jetzt noch? Genau, da machen wir einen Cut. Also, wir sehen uns dann in der nächsten Folge, Folge 5. Also, reingehauen.